2 Lost Placer in Bergwerk vermisst. Am Samstagnacht gegen 0:30 Uhr verschafften sich 2 Personen Zugang zu einem Bergwerk in Sprockhövel in Nordrhein-Westfalen. Sie durchtrennten eine Kette, mit der der Zugang zu dem mehr als 200 Jahre alten Bergwerk gesichert war. Es besteht akute Lebensgefahr, da es Bereiche in dem Bergwerk gibt, wo wenig Sauerstoff anliegt. Der Betreiber des Besucherbergwerkes, welches der Öffentlichkeit kostenlos zur Verfügung steht, hatte den Einbruch durch eine installierte Überwachungskamera bemerkt. Die beiden Personen waren mit Gepäck in den Stollen eingefahren. Der Verein ging der Sache nach Bekanntwerden nach. Sofort waren die Vereinsmitglieder am Zugang. Da aus dem Bergwerk Wasser austritt und dieses Wasser trüb war, musste davon ausgegangen werden, dass die beiden Personen noch im Bergwerk sein müssen. Sofort wurde die Feuerwehr und die Polizei alarmiert. Die Lage wurde vor Ort als sehr gefährlich eingestuft, da man davon ausgehen musste, dass die Personen sich Zugang zu Bereichen verschafft haben, wo wenig Sauerstoff vorhanden ist. Sollten die Personen durch niedrigen Sauerstoffgehalt das Bewusstsein verloren haben, herrscht akute Lebensgefahr. Sofort machte sich ein Team bestehend aus Feuerwehr, Polizei und Vereinsmitgliedern auf die Suche nach den beiden Personen. Das gesamte Bergwerk, was sich auf eine Länge von über 2 Kilometern erstreckt, wurde abgesucht. Erfolglos. Erneut schaute man sich alle Bereiche an. Das Gaswarngerät zum Messen von schlechten Wettern war den Einsatzkräften der beste Kumpel, denn sie mussten tief in die gefährlichen Bereiche. Ich machte mich auf den Weg, um vor Ort zu berichten. Die sind hier hingekommen und haben zum Glück nicht das Schloss weggemacht, sondern die haben das Kettenglied. Das sind so richtig fette Kettenglieder. Und das haben die einfach mit so einer Akkuflex aufgeflext. Ja, jetzt müssen wir uns irgendwas einfallen lassen, damit es ein bisschen mehr ist. Also wir haben da richtig fette Ketten da dran. Also das Tor kommen die nicht durch, aber die Schwachstelle sind halt die Ketten. Ja, jetzt müssen wir irgendwas anderes machen. Ja. So, und dann sind die halt irgendwann mal rein. Und wir haben halt auf Kamera 12:30 gesehen. Also ich habe den beiden das gerade schon erzählt und dann denke ich so, die kommen da schon irgendwann mal raus. Und dann bin ich mit Gerd hier, weiß nicht, irgendwie zwischen 7 und 10 Uhr und dann denke ich so, guck mal, also hier, die waren ja alle da drin, das ist ja schon hell jetzt, ne? Ja. Das ist die ganze Zeit trüb gewesen. Und es wird immer trüb und trüb und trüb und dann haben wir eine Stunde gewartet und denke so, die sind da noch drin. Im Grunde ist das ein Zeichen dafür, wenn er trüb wird, dann wolltest du damit sagen, dass das halt aufgewürzt genau, die haben das aufgewirbelt da drin. Ja genau, die bewegen sich noch. Ne? Genau. Ja, okay. Ja, und dann haben wir gesagt, scheiße, die sind da noch drin. Und da muss irgendwas passiert sein, weil das Problem ist, diesen Querschlägen, da steht halt das Wetter. Ja? Also da ist nichts einziehend, ausziehend. Da, und gehst du um die Ecke, wir haben ja diese Messgeräte dann dabei und dann gehen wir nicht mal weiter, sonst liegst du da. Ja. Das hat man jetzt auch alles schon abgesucht. Genau, der Gerd, der gerade hier war, der war mit der Polizei und der Feuerwehr bis zum Ende der Welt. Wie viele waren denn insgesamt drin? 2 Polizisten, 3 Feuerwehrleute und unser Mann, 6 Leute. 6 Leute, ja. Genau. Und dann halt immer wieder ein paar kleine Trupps, die halt in diesen sogenannten Querschlägen was gesucht haben, wo die auch drin waren, wo wir ja Materialien rausgeholt haben. Mhm. So, und dann... also einmal komplett alles abgesucht, genau. Nicht fündig geworden. Ja. Also es ist ja relativ einfach, weil der ja einfach gebaut worden ist und relativ schnell dicht gemacht worden ist. Es ist eine gerade Linie und wir haben halt ein paar Querschläge. So, und dann hat er ja gerade erzählt, dann geht man in diesen Querschlag rein und dann siehst du ja, ob das jetzt, wenn der Modder da 300 Jahre ist und da geht einer durch, siehst du das. Ja. So, also geht er da hin, brauche ich nicht weiter gucken, da ist nichts. So. Also und auch Schimmel, was weiß ich nicht, also alle diese Indizien. Und dadurch, dass aber sehr tief noch das Wasser trübe ist, haben die gesagt, scheiße, die waren hier alle. Ja. Aber wir haben jeden Samstag sind wir hier, ja. Ihr könnt auch so da reingehen, ja. Wir machen hier unsere Führung, da muss man nicht einbrechen für. Ich glaube, der Reiz für Leute, die so dieses Hobby betreiben, gerade auch alte Stollen erkunden, ist halt einfach so, nachts irgendwie illegal da reinzukommen. Ja. Und ich meine, die werden immer rigoroser. Deswegen habe ich habe in der Vergangenheit viele Lost Places produziert. Ja. Egal, ob es jetzt Bergwerk war oder irgendein anderes verlassenes Gebäude, die Leute werden rigoros. Ja. Und die aber es ist das Gleiche. Es ist dunkel. Natürlich. Das ist der gleiche Weg. Es ist für die Leute einfacher zu sagen, wir gehen nachts mit unserem gepackten Zeugs dahin und machen es auf. Ja. Hast du das Video schon gesehen? Zu was? Das Video von dem? Zu dem Stollen. Ja, wer da reingegangen ist, vielleicht erkennst du die ja. Es sollen YouTuber sein, ne? Ach, so interessiert mich überhaupt nicht. Jetzt wird spannend. So. Krieg ich bald Post. Ja. Dass da viele Menschen... So. Also wir haben noch so ein... Ich habe jetzt überhaupt nichts gesehen, aber... Ja. So, und wir haben natürlich so ein Ranzoom-Ding. Ja, warte. Aber die sind jetzt eiskalt auch über den Haupteingang hier gekommen. Die sind hier wirklich ganz Ruhe in Frieden langgelaufen, als ob nichts wäre. Also das ist schon... wir haben auch gedacht, weißt du... Was auffällig ist unauffällig. Ja, pass auf, die sind da drin, dann wenn die rauskommen, scheißegal, wir machen ein neues Kettenglied dran, fertig, ja, machen keinen großen Umromium daraus. Und dann standen wir hier und denken so, scheiße, der Modder kommt da immer raus. Wir wollen aber jetzt auch nicht rein, ne? Ja, klar. So, und dann haben wir gesagt, weißt du was, wir rufen jetzt doch die Polizei.
So. Ja. Also das ist jetzt so. Ja. Oh ja. Weißt du, wer die sind? Schwierig. Also die sind von einem von jemandem identifiziert worden aus dem Nachbarland und der durchforstet gerade YouTube-Kanäle und sucht die. Der sagte, ich habe die schon mal gesehen. Ja gut, ich sag mal, das ist ein normalstämmiger Mensch mit einem Bart. Ich weiß nicht, ob er jetzt eine Brille auf hat oder was auch immer, aber das Ja. ja, ich glaube, die Branche der Stollenbesucher für Altbergbau hält sich in Grenzen. Aber um das zusammenzufassen, du bist sauer jetzt? Nö. Was wir gemacht haben? Ist scheißegal. Doch, da muss jetzt knallhart in dem Video auch sagen, weil sonst kommen die nächsten Leute. Nein, die sollen sich einfach hier melden. Aber weißt du, warum sich keiner meldet? Weil es langweilig ist. Nee, auch weil die Leute, glaube ich, denken, dass das viel zu kompliziert ist und zu komplex. Wenn ich so verlassene Orte besuche, Ja. ist das unfassbar aufwendig, da jemanden zu erreichen, der dafür zuständig ist und dir sagt so, okay, du kannst da reingehen. Oder Wir sind ja offizielles Besucherbergwerk. Ja, Wir sind immer samstags aber hier. trotzdem, glaube ich, haben die Leute viel zu viel Ja. Respekt davor und glauben, dass sie total kann sein, ja. verklemmte Menschen aus der Dunkelheit sind. Genau, wir haben auch alle ganz komische Berufe. Also ich zumindest. Ja, aber ist doch schön. Aber es ist Ja. schön, dass ihr offen seid und ich würde jetzt gerne reinspazieren. Und das funktioniert Ich bin heute Morgen so schnell losgefahren. Ich habe keinen Schlüssel dabei gehabt, gar nichts. Sonst hätte ich euch nochmal geführt. Also Stiefel haben wir genug. Und so. gerne wiederholen, also wir kommen ja nicht. Die Feuerwehr war vor Ort gewesen und die Polizei. Die Polizei der Feuerwehr ist mit eingefahren und Leute von euch, vom Genau, also von der Besucherbergwerk. Polizei ist nur ein Einsatzwagen gekommen mit 2 Polizisten. Ja. Die sind auch beide komplett mit reingegangen. Von der Feuerwehr, die kannten wir alle, die hatten wir ja schon ein paar Mal hier. Da haben sich halt die 3, die sich am fittesten fühlten, bereit erklärt und haben gesagt, wir gehen da rein. Und ansonsten waren so 20 hier und 10 Einsatzleute beim Lichtloch, das einzige Lichtloch, was noch offen ist. Das ist aber oben verblombt. Und die haben dann haben wir Tests gemacht, ob wir jetzt einziehende und ausziehende Wetter haben. Weil die haben einen riesen Belüfter da drauf gebaut Ach so, ja klar. und wussten nicht nach oben oder nach unten. Ja. Weil entweder zieht sich jetzt der Sauerstoff weg oder wir pumpen es da rein. So, dann haben wir Tests da drin gemacht, alles klar, ausziehende Wetter, alles oben reinpumpen. So, und dann haben die haben auch gesagt, als sie dann hinten drin waren, weil die so gut war und weit reinkamen, weil von oben einfach so viel Luft reingepumpt wurde, dass sie echt weit kamen. Ja. Und mit der Grubenwehr, habe ich eben gehört, standet ihr auch in Kontakt. Ja, ja, Also genau. das Also- war auch, das stand zur Option. Ja. Die waren aber nicht erforderlich, weil es halt als begehbar ist, ist nichts eingestürzt oder so. Und wir haben die ganze Zeit im Dialog gestanden und haben uns immer beratschlagt, was machen wir da. Aber sie hätten bereit gestanden, wenn ihr Genau, sie gebraucht ja klar. hättet, Also die wären alle da gewesen. Also wir haben da einen Rettungsplan und den haben wir einfach abgearbeitet. Hat auch funktioniert und war auch einigermaßen entspannt. Und nach jetzigem Stand sind die schon, bevor ihr rein seid, bevor ihr hier wart, haben die sich schon wieder aus dem Staub Ja. gemacht, sind die wahrscheinlich schon wieder raus. Ne? Das ist die Vermutung, Ja. jetzt in dem jetzigen Stand ist. Also die Polizei hat eben die Lage mir gegenüber abgebrochen und hat gesagt, wäre da jetzt noch einer drin, dann würden sie auch weitersuchen. Also kann man jetzt Ja. wirklich davon ausgehen, dass Also da keiner dadurch, mehr dass drin der ist. Gerd da komplett in jeden Winkel reingegangen ist und er das kennt und sagte, da ist man nicht reingegangen. Und dadurch, dass es eine Linie ist und die eine Linie wieder zurück ist Ja. und diese wenigen Abzweige mal eben reingeguckt wurde, kann man das halt so Das ist ziemlich der gut festmachen. Berufsfeuerwehrmann Genau. und Höhlenretter, ne? Oder- Genau, oder- und der hier ja. auch offiziell als Besucherführer gemeldet ist. Ja, okay. Gegen die beiden Personen wird jetzt wegen Hausfriedensbruch ermittelt. Ob auch die Kosten für den Einsatz der Rettungskräfte in Rechnung gestellt werden, bleibt abzuwarten. Der Verein, der das Besucherbergwerk ehrenamtlich betreibt, ist sehr verständnisvoll mit den beiden Schwarzbefahrern. Wie der Denkmalschutzbeauftragte Ronald Meyer versichert, wird seitens des Vereins keine Anzeige erstattet und auch keine Kosten für die beschädigte Kette in Rechnung gestellt. Das Besucherbergwerk öffnet jeden Samstag kostenlos den Stollen, um ihn mit erfahrenen Vereinsmitgliedern zu erkunden. Die Aktion war somit sehr unnötig und hat ein Großaufgebot von Rettungskräften nach sich gezogen. Ronald Meyer gibt weitere Hintergründe zum Bergwerk und dem Verein. Das Besondere hierbei ist, wir sind ja in Sprockhövel, Wiege des Ruhrbergbaus, Altbergbau, das kennt ja fast keiner. Neubergbau kennen ja die meisten, ja, ne, aufsteigende Bauten. Wir sind aber unter Tage alles schon verschwunden, 300 Jahre, 400 Jahre. So, und das ist der Berghang, wo der Kohleflöz dran drückt. Ja, die Kohleflöze waren ja eigentlich gerade vor 500 Jahren, 500 Millionen Jahren. Und dann ist ja immer mehr drüber gekommen, dann ist alles verbrannt, ja, dann mehr drüber gekommen. Und diese Schichten sind dann irgendwann mal zur Wanne geworden. Und die beginnen halt in Sprockhövel, die drücken hier an den
an die Felswand ran, gehen dann über Norddeutschland, über die Nordsee und kommen dann in England wieder raus. Und unsere Nachbarstadt heißt deswegen auch Sir Skirby, weil das die andere Stelle ist, wo es rauskommt. Hier war eigentlich ein Acker, hier war gar nichts. Ja. Diese Trittfurt, ja, die haben wir richtig aufwendig herrichten lassen für Grundschulklassen. Hier kommt übrigens unser Vereinsvorsitzender, ja. Hallo. Hier alles legalisiert haben, diese Baukörper da haben. Drin haben wir 150 Gummistiefel, 50 Helme und machen ja auch offizielle Besucherführungen. Für mich war das damals ein besonderes Anliegen, weil meine Tochter damals in der 3. oder 4. Klasse war, dass wir das auch für Grundschulen machen. Ja, und dann haben wir das so erweitert, dass das für Grundschulen waren, haben eine riesige Förderung bekommen. Also weiß nicht, wir haben mittlerweile 300.000 € oder sowas hier investiert. Wir haben den Weg hier gebaut, ja. Den müssen wir die ganze Zeit, also das hier mit Pinienrinde, müssen wir permanent aufwältigen. Und das Schlimmste ist diese Trittfurt. Okay. So, sollen wir mal hingehen? Dieser Bach, der führt nicht immer Wasser. Den mussten wir komplett stauen. Wir haben ganz hohe Auflagen bekommen. Das ist eine genehmigte Überfurt. Es ist eine Idee der Naturschutzbehörde oder Wasserbehörde gewesen. Ist ein riesen Highlight. Wir finden das auch mega. Und das habe ich alles nebenberuflich gemacht. Das war echt eine riesen Belastung für mich. Aber wir haben das irgendwie hingekriegt. Auf jeden Fall ist es dann so gewesen. Dann haben wir das hier erweitert, alles ausgekoffert. Mussten das Bachbett neu machen. Und jeder einzelne Stein davon ist abfotografiert und ist hinterlegt. So sah das vorher aus. Also vor ein paar Jahren war nur dieses kleine Loch hier oben. Mehr war da nicht. Mitten im Wald so ein kleines Loch. Das war's. Das ist das da. So, und 1989, das ist auch Beton da, zu sehen, haben die gesagt, alles klar, das ist auch total durchleuchtet, Verwaltungsakte, 13 Bände und so, aber es wird trotzdem Vergessenheit geraten. Haben 1989 gesagt, ey, das müssen wir unter Denkmalschutz stellen oder einen Schutz machen. Wir haben an 89 sowas konserviert. 89? Beton. Ist ein LKW gekommen, hat Beton draufgekippt, das war's. Damit waren die fertig. Ja. Wir haben noch das Datum reingeritzt, ja. Kann man da auch sehen. Ja. Und dann ist Folgendes passiert, dann haben die das hier verschlossen mit Beton und das ist das erste Lichtloch. Ja. Und als das erste Lichtloch war, ist auf einmal eingestürzt und dann sind die von dort aus da rein und haben dann in beide Richtungen erforscht. Nicht ganz legal, aber man ist ja neugierig und guckt da rein. So, und dann begann das. Dann hat man das vorne aufgepickelt, hinten ein bisschen aufgepickelt. Und das ist ja ein Erbstollen, der enterbt ja das eigentliche Steinkohlebergwerk und kriegt ja die Kohle davon. So, jetzt haben wir 36 Meter Tiefe ab irgendeinem Zeitpunkt. Die kommen dann da 40 Jahre lang an. Von oben buddeln die rein und stellen fest, ach guck mal, die waren tiefer. Das Geld kriegen die nicht mehr. Haben dann 1786 vorne den wieder versprengt. Und darum war das wie eine Zeitkapsel. Und all das, was wir sehen, es ist alles voller Leben. Wir sehen die Gedingezeichen nicht mehr, die kratzen wir gerade frei. Also wir sind diejenigen, die da alles machen dürfen. Ja, verrückt. Ja, und wir sind da so wie kleine Kinder mit einer Bürste. Also das heißt, ihr wisst bis heute nicht, welche Relikte ihr noch so finden ja, klar. könntet. Wir finden die ganze Zeit was. Ja. Da war eine Überflutung da drin auf einmal, hier ist das vorm Tor, liegen da so 20, 30 Holzstücke. Fahrtenalte. Die haben wir natürlich alle rausgenommen, konserviert, mit Epozitax eingelegt. Haben wir alle hier, also im Eingangsbereich wollen wir irgendwann ein Museum bauen und dann stellen wir die aus. Und wir wissen nicht, wo die herkommen. Und eine Forelle war dabei. Ja. So. Aha. Und wir so, wo kommen die da her? Da ist so Wasser drin. Wir haben auch eine alte, einen Froschalten gefunden. Ach so? Ja. Also so einen richtig alten. Ja. Also von 1700 schieß mich tot. Okay. Der ist aber in einer Ausstellung hier. Also der haben wir auch. Verrostet oder noch gut? Der war einigermaßen gut, der ist dann aufbereitet worden, restauriert worden. Und der funktioniert jetzt auch wieder. Echt? Ja. Ach Gott. Und das ist ein echter alter Frosch. Ja. Wollt ihr das Bergwerk selbst einmal erkunden? Dann schaut in die Videobeschreibung. Dort findet ihr den Link zum Verein. Ich werde euch bei dem Fall auf dem Laufenden halten. Ob die beiden Personen ermittelt werden können und welche Konsequenzen sie zu erwarten haben, wird sich zeigen. Solltet ihr zusehen und bereit sein, mir ein Interview zu geben, unter Schutz eurer Anonymität, dann schreibt mir gerne eine E-Mail, die ihr in meiner Kanalbeschreibung findet.